So, jetzt war grad die Auslosung für Sechzehntelfinale in der Europa League. Pass auf, wir treffen nämlich auf, Moment, wo sammer? Da sammer. Wir treffen auf Udinese Calcio. Also auf e italienische Mannschaft. Is e machbare Aufgabe, dad ich sagen. So, und jetzt spielen wir gegen Freiburg. Die sind nämlich in der Tabelle vor uns. Haben uns nämlich wieder überholt. Wir sind nämlich wieder Siebter. Und wenn wir die jetzt abschießen datten, hätten wir erst einmal Ruh von denen. Gut, die spielen in Rot, wir spielen nämlich in Blau. Und die Aufstellung: Diekmeier is nicht fit. Dafür is Ochs fit und der darf spielen. Djourou darf nicht spielen, dafür Rajkovic. Und dann mach ich mal, pass auf. Ja, dann mach ich halt Sobiech mitnehmen. Der bleibt daheim. Lahm. Ja. Ja, den lassen wir drin, oder? Oder nehmen wir lieber Tesche mit. So, Freiburg gegen Hamburg. Und es wird natürlich jetzt e Sach, wenn wir die besiegen datten. Dann dad man nämlich wieder Sechster sein. Aber scheinbar haben sie's drauf. Weil die sind ja nicht umsonst Sechster. Aslan. Der hat ja die große Chance gehabt gegen Hamburg. Also gegen Dortmund, mein ich. Zum Sieg, aber das haben wir leider nicht nutzen können. Hanke. Schmidt. Ja, kommt nicht durch. Mehmedi. Und es gibt mal eine Ecke, oder? Jawohl. Schuster. So, der Schmidt. So, Konter für die Hamburger. Ilicevic. Ja, der kommt nicht durch. Leicht nochmal. Über die linke Seite. Und wieder Ilicevic. Ja, bleibt da hängen. Da geh mal her, Bua. Aslan in die Hände von Baumann. So, Mike Hanke. War der nicht mal bei Gladbach? Schon, oder? Außer es ist ein anderer Hanke. Zorc. Wieder Zorc. So, Beister wieder. So, wer rennt mit? Keiner, doch. Der war jetzt gar nicht so verkehrt gekommen. Hanke. Wieder Zorc. Ja, Aslan rabiat. Scheiße. Den, wenn er erwischt hätt. Aber war von Arsenal ein guter Einsatz. Selten, muss man sagen. Jansen. Wieder mal Ochs. Ja, Lasogga bleibt da hängen. Schuster. Pieler. Hanke. Bisher haben wir das Spiel unter Kontrolle, oder? Also noch. Kann sich ja jederzeit wenden. Guter Einsatz von Arslan. Ja, das allerdings nicht. Schuster. Weg is er. Und Van der Vaart. Beister hat er noch. Was heben die Händ? War kein Abseits. Was? Ja, das fallt ihm aber früh ein. Ja, da bleib ich wieder hängen, komm ich nicht durch. Darida. So, sie versuchen natürlich, aber kommen noch nicht durch. Und ich hoff, sie kommen überhaupt nicht durch. Weil wenn die gegen uns gewinnen, dann haben wir ein Problem. Dann haben die einen guten Vorsprung. Ja, wieder bleibt er hängen. Au, Lasogga. Was macht er denn? Schlaft der? Ja, da wird er bedrängt, der Van der Vaart. Jetzt hätt ich nämlich mich irgendwie hindrehen wollen, dass ich schießen kann, aber naja. Hat nicht so funktioniert. Jansen. Ui, der rennt zu. Wegschauen. Gut, 0:0 zur Halbzeit. Es war sehr, ja, sehr unspektakulär, gell? Keine großen Torchancen, auf beiden Seiten nicht. So, was treiben wir? Dann wir Van der Vaart außer? Oder lassen wir noch drinnen? Gute Frage. Ich tät mal sagen, wir tun ihn außer, ha? Der ist nicht in Form. Dafür bringen wir Campbell, der ist nämlich in Form. Diesmal wird er Kapitän. Vielleicht haben wir jetzt mit Campbell die nötige Durchschlagskraft vorne. Weil der ist ja dribbelstark. Und kann vielleicht noch was reißen vorn. Van der Vaart ist, glaub ich, nicht so der dribbelstärkste Spieler. Der hat dafür andere Qualitäten. So, weiter geht's mit dem Freistoß. Schmid. Darida. Ja, nimmer noch. Ja, bleibt mal im Teppich. Jetzt habt ihr einen Grund zum Schreien. Scheiße, kommt nicht durch, ey. Wieder Schmid, Mehmedi. Und das gibt Einwurf. Mascherano. Ja, Lasogga erwischt er wieder net. Der is irgendwie heit aa neber der Spur. Oh, Mehmedi mit der Riesenchance jetzt. Da hammer Glück gehabt. Da hammer Glück gehabt, Alter. War gut pariert vom Torwart. Und wie gesagt, man muss da extrem aufpassen, falls ma en Torwart außerschicken, weil wenn ma den zu außerschicken, dann lupft er den. Scheiße, Beister wieder. Ja, der is net der Schnellste. Ja, was jetzt? Ach so, Einwurf gibt's. Lasogga. Die Riesenchance. Mensch, das muss er doch mache. Den hätt er doch mache müssen. Und Mike Hanke. Ach so, das war das Foulspiel noch von der anderen Seite. Und gibt Freistoß für die Freiburger. Aber es wird zumindest schon mal actionreicher. Auf beiden Seiten. Lasogga. Ja, da verstolpert den. Was war das? Foulspiel? Ja, gut. Grad fein war's net. So, und Hanke darf duschen gehen. Es gibt nämlich Freiß für ihn. Mal schauen, ob der mehr bringt. Beister. Ans Außennetz, Alter. Ja, wir brauchen da unbedingt, ja, weiß nicht, einen Spieler, der schneller ist und mehr Torgefahr ausstrahlt. Beister ist, glaub ich, kein Torjäger. Also sowas wie ein Robben. Das war natürlich das Idealste auf der rechten Seite. Aber so einen können wir uns nicht leisten. War e gute Chance. Der, wenn gesessen hätt, dann war das eventuell unser K.O. gewesen. Ich glaub, wenn das Spiel mit einem Sieg ausgeht, dann durch, ja, durch so eine Aktion irgendwie. Ja, das war Campbell. Wow, wow. War e gute Chance wieder. Also es liegt in der Luft, das Tor. Auf beiden Seiten. Freis. Ja, Westermann unsauber. Ja, Rajkovic, Aslan wieder mal. Beister. Ja, wieder Foulspiel. Und Ochs. Scheiße, ich komm nicht durch. Da hat immer irgendwie so ein Roter sein Haxen dazwischen. Ja, Lasogga, der erwischt halt irgendwie auch nix. Der rennt da vorne auch bloß spazieren. Und so einen Zweikampf muss er eigentlich gewinnen. Ja. Und das ist die Entscheidung, oder? Das war die Entscheidung. Freis. Es ist in der Luft gelegen, jetzt ist es passiert. Wir haben unsere Chancen nicht genutzt. Die Freiburger zuletzt vermehrt Torchancen gehabt. Und jetzt machen sie es. Ich tät mal sagen, das Spiel ist gelaufen. Jetzt haben wir noch, warte, 5 Minuten. Wir reißen nichts mehr. Wir sind schon die ganze Zeit über in der Offensive nimmer aktiv gewesen. Weil Lasogga irgendwie auch pennt. Und Beister mit seinen wenigen Chancen nichts gemacht hat. So, Ochs nochmal. Ja, wieder einer dazwischen. Das ist das, weil bei uns keiner rennt vorn. Ja, Campbell, der hat auch keine Lust mehr. Da gibt's nochmal ein Foulspiel. Und eine Gelbe. Jawohl. Gegen Beister, oder wie? Schon, gell? Scheiße, jetzt haben wir echt einen Rückstand. Ich mag gar nicht in die Tabelle schauen, weil mir sonst, glaub ich, schlecht wird. Wobei, Lasogga. Lasogga. Ja. Das war jetzt natürlich die Chance gewesen zum Ausgleich. War natürlich Hammer gewesen. Aber heit fehlt uns irgendwas. Ja, und somit verlieren wir. Knapp, aber sicher.